Hallo miteinander, herzlich willkommen zum Green Gaming Let's Play Together Minecraft mit dem DeathTrake 6. Ja, aber du läufst doch nicht gerade die ganze Kiste. Ja, hallo. Wir sind da gerade heiß am Diskutieren, wie wir es denn hier rum. Ja. Du brauchst nie die ganze Kiste von etwas, wenn etwas craftest. Und nächstes Mal, wenn Ja, kommst, doch schon, aber zum Beispiel, man kann Wieder einfach alle Holzsachen zusammen tun und alle Steinsachen und so, weißt du? Weil das Problem ist eben, eben. Leute, die Kisten in der Mitte sind ja näher und man kommt besser zu als die in der hinteren Reihe. Also muss dort wichtiges Zeug sein. Aber, ja, die Frage ist, was wir da machen. Keine reine Kiste von einem Ding. Du brauchst schon nie alles. Ja, sicher brauchst du nicht alles, aber dann ist es ja mega mühsam, wenn du nicht alles am gleichen Ort tun, oder? Also, was willst du denn nicht irgendwie vorne hin tun oder so? Wie hast du dir überlegt? Vorne? Also die eine Kiste hat das Clean Stone und das Cobblestone und alles, was daraus craftet ist, direkt. Der ist. Und dann, wir haben so viel Cobblestone, da machst du hinten noch zwei Kisten als Wir Lager. machen aber immer zum Beispiel ein Schild links und der Pfeil gegen oben und ein Schild rechts, Pfeil gegen runter, oder so. Also was in der Kiste ist, oder? Über links verrufen. Ja, das spielt keine Rolle, das habe ich ja gesagt übrigens. Ja. Okay. Und hinten dann? Wie wollen wir es hinten machen? Ja, okay, das ist eigentlich schon eine gute Idee. Also räumen wir es einfach zuerst mal hinten ein. Und nachher können wir vorne noch das Zeug, das wir viel brauchen, einordnen. Also ich nehme jetzt einfach mal das ganze Inventar voll Stein. Und ich würde sagen, keine Ahnung, hinten oben zum Beispiel da, oder? Ja. Ja, eben. Ist gut, zum Beispiel. Jetzt laufen wir einfach ein bisschen hin und her, oder? Also zuerst sollte ich vielleicht mein Zeug noch deponieren, dass ich mehr Zeug kann mitnehmen kann. Da geht das so lang. Wäre schon gut, wenn mir vielleicht würdest helfen oder so. Gell? Aber mir kommt es immer noch so vor, was hat dein Headset viel schlechtere Qualität als vorher dann. Ja, Connection lost. Ich komme gerade, sobald ich wieder reinkomme. Ja, okay. Ja. Stein. Und wohin wollen wir jetzt ein bisschen Mossy Stone tun? Weil, ich meine, das ist ja nicht, von dem haben wir ja ein einziges Ding, oder? Also nicht einmal ein Deck. Da tust du irgendwie in die Wertkiste oder so. Ja, da okay, brauchst du eh nie. Ja doch, also für irgendetwas Geld zu bauen wäre schon easy. Bin ich verreckt oder so? Wieso bin ich nur noch Level 1? Ja. Anscheinend. Du könntest mir schon mal helfen, gell? Bin ich verreckt? Nein, ja, ich ich versuche, verreckt. die Kiste da zu öffnen. Ich schaffe es noch. Gut. So. Aber schau jetzt, wenn wir zum Beispiel mehrere Sachen vom gleichen haben, mehrere Kisten, zum Beispiel das Cobblestone haben wir mehr als eine Kiste. Ja. Wie machen wir es denn, wenn wir untereinander oder wie? Dass es gerade einfach ist. Da bin ich. Da ist so komisch, jetzt bin ich verrossen gespawnt. Wieder mal. Ja, was fragst du da mich? Ich meine. Wieso ist da? Ja komm, du bist in so einem PC-Kopf. Ja, pff. Ist gut, ich tue es einfach unten hin. Das ist schon gut. Ja genau, ich Einfach weiß nicht, von was du willst, aber zwei, also wenn wir mehr als eine Kiste haben vom gleichen Material, tun wir einfach zwei Kisten übereinander. Ja. Wenn es dann drei Kisten werden, ja, dann wird es ein bisschen komplizierter, aber ja. Aber wenn du mir würdest helfen, wird es doppelt so schnell gehen übrigens, gell? Aber ja. Ich meine, kann man natürlich auch nicht machen, wenn es so ein scheiß PC ist, oder? Ich meine. Wieso habe ich so viel Müll dabei? Hast du gerade gesagt, ja, ein scheiß PC? Nein, das habe ich Habe nicht ich das gesagt. richtig verstanden? Nicht wirklich. Also ja, Wir nennen das schon irgendetwas gesagt, aber Wir nennen das Swisscom mit S geschrieben. Zum Telefonieren ist es eigentlich noch voll easy, aber das Internet. Ist einfach ein Dreck. Ja, Oder vielleicht ist es, also, weil wir jetzt in einem Kaff wohnen. Da könnte eher sein. Ich Das kann ich meine, mir auch noch Cablecom vorstellen. Cablecom dreht dir einfach immer Verbindung ab, wenn du irgendwie nicht da machst, was sie wollen, sondern wenn du zu viele Videos zuladest oder so. Das ist nicht viel besser. Und Swisscom ja, ist dafür schön konstant. Für das, was du zahlst, theoretisch. Also bei dir nicht, aber sonst. Konstant wenig. Einfach. Aber konstant nicht. Also ja, je nachdem ist es nicht wenig, welche Dinge das du hast. Ja, und wie wollen wir das machen? Du kannst immer gegenüber noch Kisten machen, weil wenn wir dort noch rein tun. Ah. Ist Das ist nicht verdammt kompliziert. irgendetwas. Ja, Was? sich dort zurechtzufinden, das stimmt. Sich dort zurechtzufinden. Ja. Hey, ich warte jetzt auf den scheiß Server. Was ist da los? Nein, ich glaube, die Wo Leute, die wir wo da soll haben, jetzt so die sind, Zeug? glaube, noch vor meiner Großmutter gemacht worden. Ja. Wahrscheinlich nicht ganz, aber ja. Wo soll ich die Glas jetzt zum Beispiel tun? Da kann ich ja nicht neben den dort tun. Warum nicht? Ja, kann ich schon, aber es hat einfach keine Ordnung. Keine Reihenfolge. Ich tue es jetzt nicht direkt neben hier, aber fast. Oder da vielleicht Sand. Sand ist gut. Ah, jetzt habe ich wieder eine Idee. Wir können zum Beispiel immer machen, dass wir gecraftetes Zeug gegenüber machen vom Material. Zum Beispiel auf der einen Seite eine Kiste mit Holz, oder? Einfach Holz. Auf dieser Seite eine Kiste mit allem aus Holz, oder? So Bett und Boot und so Zeug. Das ist schon ein bisschen. Da du brauchst nicht die ganze Kiste, je nach Material. Ja, das stimmt schon. Es gibt sicher sicher Kisten. Sachen, Also beim Holz die du hat ganze jetzt, brauchst. beim Holz hat jetzt eigentlich alles in einer Kiste Platz. Das Gecraftete und das Material, locker. Oder? Und den Überblick zu behalten, wenn du vielleicht verschiedene Kisten brauchst, ist ja schwierig. Aber zum Beispiel Schilder. Wenn du weißt, alles Hölzerne ist in einer Kiste, dann musst du nicht überlegen, welche Kiste das musst, dann gibt es ja nur eine. Aber es hat keinen Platz. Schau, schon nur die Schilder bräuchten eigentlich fast eine Kiste für sich alleine. Ich glaube, es ist schon besser, wenn wir fürs Holz zwei Kisten nehmen, oder? Ja, das schon. Aber ich weiß jetzt nicht wirklich, Holz wo. haben wir viel. Da hat es auch immer so einen komischen Spruch bei der Startseite von Minecraft. Wenn es da aufdingst. Da steht legal in Finnland. Muss ich das verstehen? Ja, das gibt's schon lange, den Spruch. Ja, das ist ja. Was gibt's Ich sage so? aber Finnland. Ja, wieso nicht? Ich meine. Aber schau jetzt mal an, zum Beispiel Wolle haben wir zwei verschiedene. Also haben wir einfach zwei, graue und weisse. Und für da eine ganze Kiste. Aber ja, egal, wir haben eh genug Kisten. Aber da weiss ich jetzt schon nicht mehr, wo ich das hin tue. Sand, Glas. Und zum Beispiel Bricks oder so, da lohnt sich überhaupt nicht für da eine Kiste. Komm mal rein, dann kannst du dir das Zeug anschauen. Bin ich nicht drin. Doch, Also bei mir im du bist Screen sogar schon. drin. Ja, du bist drin. Aus irgendeinem Grund. Dann machen wir irgendwo Ich vielleicht grad noch nicht, musst nur so Mob-Drops oder so. Also Tiersachen, weißt du? Und dann könnten wir Wolle und so. Aber dann machen wir, genau, dann machen wir auf dieser Seite da. Ich weiß schon, was Mobs sind. Ja, aber alles da. Wir haben jetzt eigentlich schon so ein. Wieso haben wir so wenig Gunpowder? Mit dem Singleplayer Let's Play irgendwie auch, da wird irgendwie immer wieder geklaut, habe ich das Gefühl. Plötzlich ist es wieder weg. So. Eben da haben wir jetzt. Er darf im West Diamant schwer machen, das sieht hure geil aus. Ja, es ist schon easy, aber. Nein, es lohnt sich überhaupt nicht. Zwei Diamanten für da. Da kannst du mir ja dies geben. Nein, nicht wirklich. Aber ja, wir Aber könnten Eisen ja volle noch- Rüstung könnten wir schon mal machen. Ja. Aber nicht jetzt Mit der vielleicht. Überlebst du fast Ja, kannst du mir mal helfen schon einräumen? alles. Einfach, dann wird schneller gehen. Wie wollen wir es mit den Ja, das Lebensmitteln geht machen? nicht. Ja, ist gut. Wir haben mega viele verschiedene, Mir ja leid. Wir haben mega viele verschiedene Lebensmittel. Lebensmittel. Ja, Lebensmittel. Es kommt davon an, wenn die Mobs, dann wollen ja auch so essen, die einen. Weißt du, so Eier und so muss ja an einem anderen Ort hin. Wie Wolle. Nicht, doch. Und Zucker. Und Kakaobohnen, Brot. Da tun wir da rein. Und Pilz, da kommt doch nicht an die gleiche. Du musst halt- Nee, an den gleichen Ort. Nein, machen wir. Ja, Ah, zwei Essenskisten. Und eine Essenskiste fürs Zubereitete und eine fürs Unzubereitete, sozusagen. Ja, aber willst du Weed und Brot trennen? Ja. Das ist aber schon ein bisschen komisch. Nein, weißt du, in die einen kommen dann Kerne und Zucker und unverarbeitetes rohes Fleisch und so. Ja doch, das ist gut, das ist gut. Und Knochen mal da rein. Und Eier, Das wo ich stimmt, soll ich Eier ja, gut. tun? Ja, keine Ahnung, das ist schon gut da. Oh, jetzt sind das die meisten Kisten schon leer. Hä? Jetzt kommt zu den Wertmaterialien. Heftig, der hat gar nicht alles Platz im Inventar auf einmal. Ah doch, locker. Da habe ich mich wohl ein bisschen am falschen Ort geschaut. So, wie wollen wir das jetzt machen? Machen wir sicher eine Kiste Kohle, weil Kohle haben wir verdammt viel. Okay, lohnt sich überhaupt nicht. Ich vermisse irgendwie meinen Singleplayer. Ja, aber ich hab mein Save kaputt gemacht. Also, ich. Wenn man sie nicht speichert, richtig, also nicht ins Menü geht und es abstellt, dann ist er beschädigt. Dann Ja, geht's du nicht musst halt warten, bis es speichert. Also ja. Das ist auch verdammt geil. Ja, eben. Ja, das ist Aber schon hey, voll. würde ich sagen, Sagen wir es für Wheat und Samen vom Weizen machen wir für jedes eine einzelne Kiste, weil wir haben so viel. Da kann man nicht in die andere Kiste tun. Ja, Also vor allem ist es verdammt Spam, da brauchst du gar nicht. Ja, vielleicht ein bisschen. Falls du einen Kuchen machen, ist alles in der gleichen Kiste. Oder so. Ja, oder egal, nein, du alles in eine. Also, ja. Oder nein, das Weizen haben wir nicht so viel, nur ein paar Stacks, vielleicht 6 Stacks oder so. Da Aber kann die ich schon so- rein tun. Aber das Weizen. Oh, Aber, die könnten wir entsorgen. Die brauchen wir eh nicht. Ja, aber ein klein ist schon gut. Weißt du, wenn du ein neues Feld oder so willst machen, hast du Ja, einfach- ganz wenig, aber Ja, vielleicht so 20 Stacks oder so, nicht, mehr als schon nicht mehr so vier. ganze Kiste. Nein, da ist schon gut, das lassen wir da drin. Ja, ich verbrenne es das anderes Mal. Nein, zwar, warte schon. Ah, Warte schnell. wohin soll ich all die Bäume-Saplings tun und Kaktus? Mein Gott, ist das kompliziert. Genau, alle Samen und so, am besten wieder nebeneinander. Aber dann geht es wieder nicht mehr auf, weil die Samen habe ich jetzt in der Rohkiste rein. Nein, die kommen noch anders, die kommen da rein. Genau, alle Samen, die haben wir eigentlich noch keine. Hey, wir haben noch gar keine Melone. Oh. Das ist mir jetzt gerade aufgefallen, wir haben noch keine Melone, wir müssen unbedingt Die Kiste hat Melonen sich geöffnet. Wir haben erst Dings, Kürbis. Aber Melonen haben wir keine. Okay. Hey, was wollen wir noch, wie wollen wir damit machen? Mit dem Werkzeug haben wir jetzt eine Kiste gehabt für Werkzeug. Ja. Wenn wir da Ja. noch Ding machen, zum Beispiel, dass Steinwerkzeuge gegenüber von Stein sind, oder was? Bei den gecrafteten Sachen. Oder am besten, nein, am besten wäre einfach eine Kiste mit Werkzeug, aber wo? Vielleicht irgendwo da hinten bei den Wertmaterialien. Das ist nicht wichtig. Das ist wichtig. Da oben wäre geil. So wichtig wo. Wichtig wo nicht. Es ist wichtig, dass man etwas hat, aber nicht wo. Ja, eben, Unter aber Wasser wäre verdammt geil. So in einem See musst du verdammt tief runtertauchen und so. Da wäre aber auch geil, Ein da paar siehst du es im Erbsen. Fall gar nicht. Hey, haben wir überhaupt die Kiste? Ah, die Kiste sollten wir haben. Dann geht die Luft aus und du droppst alles. Ja. Oh, Mal schauen, wie Ja, das. der Nein, Part ist doch er ist noch nicht wirklich zu lang. langsam lang. Yeah! Schau das an! Hure geil. Da wird die Werkzeugkiste. Nein, da wird die Diamantenkiste. Hundertprozentig wird das die Diamantenkiste. Und da kommen nur Diamanten drin. Dann ist schon- Und wie da nur Diamanten drin kommen. Ja, das muss so sein, definitiv. Wo? Unter Wasser. Und ja, es hat irgendwo Spinnen, ich hör's. Okay, nicht nur Diamanten, aber. Dann können wir theoretisch den billigen Feuerstein noch zu der Kohle tun. Und dann dort Werkzeug. Ja, yeah, so gefällt es mir viel besser. Die gefüllten Buckets hätte ich vielleicht noch am Tanz tun. Hey, was ist das für eine Spinne? Kannst du dich mal verziehen? Die ist sicher da oben Ah, oder so. jetzt sehe ich sie. Sie ist wahrscheinlich auf dem Dach. Ich kümmere mich darum, wenn das geht. Wenn ich nicht sterbe. Schau einfach, dass du nicht droppst. Wow, jetzt sind schon fast alle Kisten leer. Das ganze Design, Ja, da du musst wir könnten echt das Zeug da alles abreißen. Okay, noch nicht wirklich alle. Ich glaube, bis wir da. Kannst du das Zeug, Ich glaube, wir könnten den Part aufhören und wenn dann ich in dabei einem habe? Anderen Part noch fertig machen, weil es geht wahrscheinlich noch ewig, bis wir alles eingeräumt haben. Oder offscreen. Oder, ja, je nachdem. Kommen Kürbis zu den Setzlingen? Nein. Das Problem ist Kaktus. Oh, er hat so abartig viele Fackeln. Doch, da kommt euer, das ist schon gut. Holy. Hey, mal schauen, ob ich sterbe oder nicht. Eben, Das ist dann würde ich ein mal sagen, ciao zusammen und bis im nächsten Part. Wir versuchen jetzt Part. Ah! Oder nein, warte schon. Zweieinhalb Herzli. Aha. Eben, wir versuchen jetzt immer wieder Parts ein bisschen kürzer zu halten. Ja, damit es nicht so extrem lang wird, aber ja, eben würde ich sagen, ciao zusammen, bis zum nächsten Part. Vielleicht machen wir da noch ein bisschen offscreen weiter, aber ja, keine Ahnung, schreibt halt in die Comments, wenn ihr es wollt. Ja, bis zum nächsten Mal. Ciao zusammen. Ciao zusammen.